Alle sammeln am Lagerfeuer, alle sammeln am Lagerfeuer. Der typische Ruf beim Zeltlager. Und jetzt ist es soweit. Wir machen das erste Lagerfeuer dieses Zeltlagers. Hallo, wie versprochen, da bin ich wieder. Wir machen Lagerfeuer. Egal wie euer Lagerfeuer aussieht, es gehört auf jeden Fall zum Zeltlager dazu. Ob ein großes Feuer oder ein kleines Feuer, ist ganz egal. Lagerfeuer ist wichtig für die Zeltlagerromantik. Je nachdem, wie groß euer Lagerfeuer ist, könnt ihr jetzt ein Stockbrot machen oder Marshmallows rösten. Genießt einfach das Feuer. Lieder singen ist natürlich auch immer schön. Ein Abendimpuls, um zur Ruhe zu kommen. Ich bin da, jetzt, hier, an diesem Abend. Ich schaue in mich hinein, wie geht es mir gerade? Ich denke nach, wie war der Tag heute? Hatte ich Freude? Hatte ich Trauer? Hatte ich Sorgen? Hatte ich nette Begegnungen? Hatte ich Hilfe? Ich möchte zur Ruhe kommen in dieser Nacht. Also überlege ich mir, was war wichtig und was kann man nachlassen. Ich beginne diese Nacht im Zeichen des Kreuzes, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Und zum Schluss zur Ruhe zu kommen, singen wir ein Lied. Kumbaya. Kumbaya, my Lord, Kumbaya. Kumbaya, my Lord, Kumbaya. Kumbaya, my Lord, Kumbaya. O Lord, Kumbaya. Someone's crying, Lord, Kumbaya. Someone's crying, Lord, Kumbaya. Someone's crying, Lord, Kumbaya. Oh Lord, Kumbaya. Someone singing, Lord, Kumbaya. Someone singing, Lord, Kumbaya. Someone singing, Lord, Kumbaya. Oh Lord, Kumbaya. Someone's praying, Lord, Kumbaya. Someone's praying, Lord, Kumbaya. Someone's praying, Lord, Kumbaya. Oh Lord, Kumbaya. Ich wünsche uns allen eine angenehme, ruhige Nacht.